Ja, wir sind jetzt schon 1,5 Stunden dran, haben sehr viele Fragen im Chat beantwortet und Sie wissen ja, Sie können uns auch anrufen und einfach fragen zu Ihren Problemen. Nochmals, wenn ich nach hier gucke oder hier so dieses mache oder jenes mache, ich muss mit der Technik so einiges selber machen und das ist dann manchmal gar nicht so einfach. Schlabbertner e.V. in Wuppertal, mein Name ist Udo Bertram, guten Tag. Frau Kowalski, Sie rufen aus Duisburg an. Was kann ich Gutes für Sie tun? Ja, da hat Ihr Mann nicht Unrecht. Auch Frauen schnarchen, nicht nur Frauen, auch Kinder. Sie waren schon auf unserer Seite drauf und kennen diese Seite, die Seite, wo drauf ist, auch Frauen schnarchen. Ja, prima. Ja, das Video, habe ich gedacht, ist einfach toll, ne? Ja, genau. Ja, ach so, Sie sind schon therapiert. Sie wollten nur mal Danke sagen. Ja, das ist ja schön. Auch mal ein Danke tut ganz gut. Durch unsere Seiten sind Sie praktisch auf Ihre Symptome, auf Ihre Schwierigkeiten gekommen, haben, ja. Das tut einfach mal gut. Das tut einfach mal gut zu hören, dass Sie durch uns praktisch dann den Weg gefunden haben und jetzt frisch und munter sind. Ja, ich wünsche Ihnen auch noch einen schönen Abend und ja, dann schnarchfreie Nacht. Okay, tschüss. Ja, da muss ich sagen, das tut mal wirklich gut, weil wir kriegen zig E-Mails, zig Anfragen, aber hier und da ist der eine oder andere, der ja sagt, hör mal, durch euch, durch eure Organisation sind wir praktisch da drauf gekommen, den Weg gegangen und wissen, was wir machen. Und ja, ist einfach toll.